Herzlich willkommen bei 1000 Best TV. Ich bin hier mit der Afrika Twin und mit dem Vara Hannes. Der Spitzname Hannes passt jetzt nicht mehr. Vara Hannes, früher Varadero, jetzt Afrika Twin. Hannes, die neue Afrika Twin bei dir im Dauertest, im härtesten auf dem Planeten. Wie viele Kilometer hast du denn jetzt schon gegeben, der Afrika Twin? Ja, etwas über 28.600 sind aktuell drauf. Da hätte ich 6 Jahre dafür gebraucht. Wie lange hast du gebraucht für die 28.000 Kilometer? Seit 2. Februar, wo ich die Maschine in Wiener Neudorf von Honda bekommen habe. Das lobe ich mir. Du fährst ja auch schon lange Motorrad. Ich glaube, mit der Faszination oder die Faszination Elektronik in ihrer vollen Ausprägung hast du aber jetzt da, glaube ich, erst an der Afrika Twin so richtig zum Genießen angefangen, oder? Ja, die Motorräder, die ich bis jetzt gehabt habe, auch die Varadero, die ich nach wie vor fahre, habt ja weder ABS noch Traktionskontrolle. Und auch meine CPR, die ich am Ring verwende, ist Baujahr 97, auch ohne elektronische Helferlein. Und das ist jetzt das erste Gerät, wo Traktionskontrolle und andere Helfer, vor allem das DCT-Getriebe, war ich am Anfang etwas skeptisch. Wie geht es mir mit knapp über 1 Million Kilometer Vorpraxis, wo ich immer selbst geschalten habe, plötzlich mit einem System, das für mich schaltet. 6.000 bis 8.000 Kilometer war ungefähr so der Kilometerbereich, wo ich dann jetzt sage, jetzt haben wir uns gefunden. Ein traumhaftes Vorerlebnis, bildlich gesprochen. Mit der linken Hand hat man Kuppel, mit dem linken Fuß hat man schalten und bildlich gesprochen sage ich jetzt, die linke Hirnhälfte steht jetzt fürs Fahren zur Verfügung. Fahrspaß pur. Deswegen hast du 28.000 Kilometer so schnell heruntergespult. Nein, Scherz beiseite, das schaffst du natürlich immer. Was jetzt natürlich praktisch ist, bei jemandem, der so viele Kilometer fährt wie du kriegst auch sehr schnell sehr viele Erfahrungen mit den Reifen zusammen. Was hast du denn da bisher oben gehabt und was hast du denn da für Laufleistungserfahrungen gemacht? Ja, als erster Ausstattungsreifen ist der Dunlop Trailmax, der D610 drauf gewesen. Der war noch ca. 9.600 bis 9.800 Kilometer am gesetzlichen Limit. Dann habe ich noch ein paar Touren gefahren. Das sind wirklich ans Schlusslimit hingefahren habe. Das war nachher genau bei 12.000, wo auch dann der erste Service gemacht ist worden. Dann habe ich gekriegt Bridgestone-Garnitur. Und Bridgestone hat momentan keine geschlossene Garnitur. Da war PT45 fürs Vorderrad und der PT16 Pro fürs Hinterrad. War eine sehr gute Gummimischung, war viel Spaß beim Fahren, auch im Nassen. Nur die Laufleistung hat mit 4.000 Kilometer für eine Reise-Enduro... Für ein Wochenende für dich? Ja, so ungefähr. War nicht das Wahre, weil einfach die Laufleistung mit 4.000 Kilometer auf einer Spaßbereifung, wenn man vom Fahren her viel Spaß hat, ist für eine Reise das um die Spur zu wenig. Dann war die dritte Garnitur ist jetzt drauf, die morgen fix und fertig ist. Man sieht es jetzt, wenn man auf den Reifen schaut. Circa 12.000 Kilometer gefahren mit dem Conti Trailer Tag 2. Ist im Nassen wie im Trockenen, vom Lenkverhalten, wie er smooth in die Kurven geht, ganz ein angenehmer Reifen, also entspricht sehr, sehr meinem Fahrstil auch. Und deshalb habe ich mich jetzt entschlossen, noch einmal eine Conti Garnitur, eine zweite zu fahren. Also für die absolut ein Tipp, der Trailer Deck, oder wie? Ja, auf alle Fälle. Also, ich weiß zwar, dass Reifen auch ein bisschen vom Fahrstil abhängig ist, aber ich kann bestätigen für die Zuseher und Zuhörer, die Fahrweise ist doch eher im sportlichen Bereich bei mir als wie im reinen Tourengeschwindigkeitsbereich und der Reifen hat mich in keiner Situation verlassen. Okay, und es ist ja so, der Dunlop, die Originalbereifung, da habe ich gehört ein bisschen das Feedback bei unseren Videos, teilweise ist ein bisschen geunkt worden. Ich muss sagen, ich war mit dem Reifen immer zufrieden. Wie ist denn dir gegangen mit der Erstbereifung? Ja, ich kenne das aus den Internetforen, dass da eigentlich Honda fast wegen der Erstausstattungsbereifung beschimpft ist worden. Wie kann man so einen Reifen auf so ein Motorrad montieren und dem Kunden so einen Reifen zumuten? Solche Postings habe ich gelesen. Und ich habe, nachdem der Reifen schon unter dem gesetzlichen Limit ist, auf ein paar Hausstrecken zu Hause, wo ich so meine Testkilometer fahre, den Reifen haben wir sehr hart hergenommen. Da waren schon knapp über 11.300 Kilometer drauf und haben müssen auf gewisse, weil das war Ende März schon, oder im Februar habe ich die Maschine gekriegt. Und da war auf die Berge, Katschberg-Durach, wo ich gefahren bin, noch Salzstau auf die Straßen, also habe ich eigentlich den Druck ein bisschen nachlassen können. Und ich bin eigentlich einen Schnitt gefahren, den ich jetzt gar nicht erwähnen möchte. Also Performance in Ordnung, Laufleistung auch in Ordnung. Also Originalbereifung und auch der Trailer Deck 2 gute Tipps, weil viele Hersteller kommen ja jetzt erst, glaube ich, in die Gänge. Den leimenden A40 gibt es noch nicht von Bridgestone, es gibt den Durance Next, ja, die kommen ja alle erst. Ja.
Ja, also auf der Varadero fahre ich schon seit 2005 auf der Bridgestone Reifentest mit dem Battlewing, mit dem PT23, mit dem T30, mit dem A40 und so weiter. Und auf der Varadero bin ich mit dem A40 super zufrieden. Auch über 10.000 Kilometer Laufleistung bei sportlicher Vorweise und der ist mir endlich abgegangen. Und das war natürlich für mich interessant, zu so einem Reifen dazu, wo ich jetzt auch positiv überrascht und überzeugt bin, was da, wenn sagen wir, der A40 jetzt für die Dimensionen 18 und 21 rauskommt, was da für Performance angeboten wird. Da bleiben wir auf alle Fälle dran. Ich habe schon ugiert und Bestellungen aufgegeben, Hannes. Da kriegen wir demnächst die nächsten Garnituren für die Afrika Twin. Was uns jetzt natürlich interessiert, die nächsten Videos mit der Afrika Twin. Was hast du denn da jetzt als grandiose Ziele im Visier für den Sommer? Ja, ein kurzes Interview mit meinem Mechaniker, der ja die ganzen 500.000 Kilometer die Varadero in Wartung hat. Der Popodi ist das auch. Der Popodi Klaus, ja, der Klaus Popodi in Mühldorf, Honda-Händler und exzellent guter Mechaniker, der wartet, wie gesagt, die Varadero seit Anfang 2002, wo ich sie fahre. Auch diese Maschine wird vom Klaus in Servicearbeiten gewartet. Und da habe ich ein kurzes Interview gemacht mit ihm, was alles gemacht ist worden. Er macht auch Fahrwerkseinstellungen. Also er kennt sich bei Fahrwerk gut aus, hat eine angemeldete Afrika Twin, ein Vorführer selber, fährt er regelmäßig und spült sich mit den Einstellungen am Fahrwerk. Und er hat auch ein sehr gutes Fahrgefühl und hatte beim letzten Service bei den 24.000 Kilometer seine Einstellungen, was er auf der Testmaschine gefahren ist, 1:1 auf meine übertragen und ich bin sehr zufrieden. Sehr gut. Jetzt ist noch die Sache, bei der Varadero hast du ja relativ rasch auf ein Wildwurstfahrwerk umgerüstet und die Maschine höher gestellt. Jetzt habe ich von Öhlins die Info gekriegt, es gibt jetzt für Öhlins ein Federbein und für die Gabel ist auch eine Lösung in Sicht. Musst du schon umsteigen oder hast du noch genug Reserven? Ja, wenn ich jetzt das Fahrverhalten Varadero Originalfederbein und Afrika Twin Original Fahrwerk vergleich, das ist nicht vergleichbar, das ist absolut nicht vergleichbar. Weil bei der Varadero war, bei der ST01, die ich habe, das Zentralfederbein einmal zu weich. Dann ist sie eben aufgrund der Weichheit mit den Fliehkräften noch einmal zusätzlich eingefedert, wenn man drauf gesessen ist bei den Kurven und man hat ständig mit den Fußraster gestraft wie mit einer Chopper. Und deshalb auch die Umrüstung auf Wildbass und 4 cm Heckhöherlegung. Was auch dazu beigetragen hat, wenn man das Heck höher legt, wird das Lenkkopflager um die Spur steiler, dadurch auch die schwere 275 Kilo Varadero auch sehr wendig geworden ist. Und das ist da, wie Honda den Ausdruck macht mit der Zentralisierung der Massen, was sie da zusammengebracht haben. Die Maschine ist extrem gut handling-tauglich, weil ich fahre natürlich, nutze alle Gelegenheiten, weil ich auch beim MTC als Instruktor arbeite, hauptsächlich natürlich in St. Veit, dass ich im Fahrsicherheitszentrum alle Spielchen mache und die ganzen Fahrdynamiken vom Motorrad austeste und damit das Motorrad auch so gut wie möglich kennenlernen. Also noch keine Tune-Up-Geschichten zum Thema Fahrwerk, weil nicht nötig. Jetzt ist ja so, die Stars von 1000 PS kriegt man normal nur selten zu Gesicht und wenn, dann schauen wir nur deppert 3 und können überhaupt nicht weiterhelfen. Wohingegen du ja deine unglaubliche Erfahrung ja jedem Menschen, der 150 € zur Verfügung hat, zur Verfügung stellst beim Straßentraining mit Vara, Hannes. Erklär mal kurz, wenn ich dir sage, kurz erklären, Hannes, was das ist ganz hagelig. Ja. Über einen langen Atem. ja. Versuchst zu erklären, was machst du bei deinem Straßentraining? Und ich glaube, da bist du auch mit der Afrika Twin vor Ort, oder? Ja, beim Straßentraining läuft das so, dass wir festgestellt haben, da ich das Glück gehabt habe, ab 2007 bei UNFO-Forschungsprojekten mitzuarbeiten, weiß ich ziemlich genau, wo die Fehler im realen Fahrbetrieb bei den Motorradfahrern liegen. Die liegen oft gar nicht im fahrtechnischen Bereich. Natürlich sollte man fahrtechnisch ein gewisses Grundniveau besitzen, aber es wird sehr viel Unfallsituationen entstehen durch falsche Positionen, wo man gewisse Gefahren, die es real gibt, nicht wahrnimmt. Also die Gefahrenwahrnehmung ist bei vielen Motorradfahrern, auch wenn sie fahrtechnisch sehr gut ausgebildet sind, nicht extrem hoch. Und das ist im Prinzip kein Fahrtechniktraining, sondern ein Verhaltenstraining. Wie soll ich mich auch mit einem sportlichen Fahrverhalten auf der Straße bewegen, damit das Risiko so klein wie möglich ist? Das heißt, ein Fahrsicherheits-Fahrtechniktraining auf öffentlichen Straßen, im öffentlichen Straßenverkehr, nicht in einer sterilen Umgebung wie hier im Fahrtechnikzentrum. 150 € kostet der Spaß, einen ganzen Tag Vollgas geben und ich muss sagen, ganz ehrlich, es gibt kein anderes Happening, das wir bei 1000 PS veranstalten, gemeinsam mit dem Hannes, wo wir so ausgezeichnetes Feedback kriegen wie beim Straßentraining. Anmeldung ganz einfach www.varahannes.at, Termin raussuchen und mitfahren. Es ist ein Happening, das auch die Sinne öffnet und den Spiegel einem vorhält. Und da wünschen wir natürlich auch alles Gute für diese Events. Auch danke.
Hast du eine größere Reise vor mit im Sommer? Irgendwo ferne Länder, fremde Sitten? Ja, die größte Reise ist heuer im September da fahren wir in die Cevennen, also es ist bei Millau, in die Seealpen, in die französischen Seealpen. Da werden wir 10 Tage unterwegs sein. Und davor bin ich noch im August bei 2 Motorradtreffen, einmal mit der Varadero beim 100.000 Kilometer Treffen, die darf ich da noch nicht mitnehmen, die hat noch nicht 100.000. Da bin ich bei so einer Runde dabei. Das geht sich gar nicht aus im ersten Jahr, oder was? Nein, aber der Deal lautet ja in längstens 3 Jahren mindestens 100.000 Kilometer. Also wenn ich so viel weiterhin Spaß am Fahren habe, könnte man das ohne weiteres in der Nähe von 2 Jahren, ein paar Monate vielleicht schaffen. Na gut, Hannes, da bleiben wir dran. Und ihr bleibt hoffentlich auch dran. Abonniert den Kanal von 1000 PS, dann halten wir euch am Laufenden. Der Hannes und 1000 PS, was wir mit der Afrika Twin alles erleben. Alles Gute und gute Reise, Hannes. Dankeschön.